السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. وإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. اے وہ لوگو کرو اور رسول کی اطاعت کرو اور اپنے حکام کی بھی. اور اگر تم O, die ihr glaubt, gehorchet Allah und gehorchet dem Gesandten und denen, die Befehlsgewalt unter euch haben. Und wenn ihr in etwas uneins seid, so bringet es vor Allah und dem Gesandten, so ihr an Allah glaubt und an den jüngsten Tag. Das ist das Beste und am Ende auch das Empfehlenswerteste. In diesem Vers hat Allah über einen wahren gläubigen Menschen ein Prinzip bekannt gegeben, dass er seine Eigenschaft, gehorsam zu sein, zeigt und diese hervorbringt, sei es der Gehorsam gegenüber Allah, gegenüber dem Gesandten Allahs oder gegenüber denjenigen, die Befehlsgewalt haben. Wenn aber die Regierung einen Aufruf macht, der gegen die Gebote Allahs und des Gesandten geht, dann sollt ihr den Geboten Allahs folgen. Doch wenn die Regierung sich nicht in den religiösen Dingen einmischt, dann ist es Pflicht, der Regierung zu gehorchen, egal ob sie muslimisch ist oder nicht. Der verheißene Messias a.s. sagt darüber, im heiligen Koran sagt Allah, Atiullaha wa atiur Rasula wa ulil amri minkum. Der verheißene Messias sagt, hier ist ganz eindeutig gesagt worden, dass wir denen gehorchen sollen, die Befehlsgewalt haben. Und wenn jemand sagt, dass die Regierung nicht unter diese Kategorie fällt, dann ist es sein großer Fehler.
Die Regierung ist ein Teil der Ulil Amr, der Befehlshaber, und wer, der verheißene Messias a.s. sagt, im heiligen Koran sehen wir metaphorisch, und es ist sehr eindeutig im Koran gesagt worden, dass es eine Pflicht ist, den Gesetzen zu gehorchen und der Regierung zu gehorchen. Das steht im heiligen Koran. Der Richter und Gesandte dieses Zeitalters hat also uns erläutert, dass es eine Pflicht ist, alle Gesetze zu befolgen, und nur dort, wo jemand zu etwas aufruft, was gegen die Gesetze Allahs und des Propheten ist, dann ist denen Folge zu leisten. Wenn man dieses Prinzip, wenn die heutigen Muslime dieses Prinzip anwenden würden, dass sie sich nicht mit der Regierung anlegen sollen, dann würden in vielen Ländern würde der Unfrieden weggehen und wir würden einen Frieden und eine Ruhe sehen. Ich möchte diese Diskussion nicht weiterführen, inwieweit die Regierungen selbst daran schuld sind, dass dieser Unfriede herrscht, und inwieweit die Bevölkerung schuld ist und inwieweit die muslimische Gemeinschaft davon in Mitleidenschaft gezogen wird. Ich möchte dem entgegen ein Zitat des verheißenen Messias a.s. vortragen, ein langes, über die Wichtigkeit der Gehorsamkeit und über die Nachteile und die Gefahren, wenn man diese Gehorsamkeit nicht leistet, und was der Gehorsam im Islam für eine Rolle spielt. In diesem Zeitalter sind es die Ahmadis, die allein in der Lage sind, zu zeigen, was Gehorsamkeit bedeutet. Und sie können der Welt zeigen, dass die Würde der Muslime, wie die Würde der Muslime wiederhergestellt werden kann. Denn das eigene Vorbild, die eigene Praxis, der eigene Gehorsam kommt als erstes. Der verheißene Messias a.s. sagt, das bedeutet, Allah und sein Gesandter und die Herrschenden, diesen soll Gehorsam geleistet werden. Gehorsamkeit ist eine Sache, wenn diese mit wahrem Herzen und Aufrichtigkeit getan wird, dann entsteht im Herzen ein Licht und in der Seele eine Ruhe und eine Vorzüglichkeit. Der verheißene Messias sagt, wir brauchen nicht so viele Bemühungen, wie wir Gehorsamkeit brauchen. Aber die Bedingung ist, dass der Gehorsam wahrhaft getan wird. Und das ist das Schwierige daran. Denn in der Gehorsamkeit muss man seine eigenen Triebe opfern. Denn ausgenommen dem entgegengesetzt kann man nicht gehorchen. Und diese Götzen, die im Herzen entstehen, die muss man bekämpfen. Die Gefährten hatten eine große Segnung Allahs in sich aufgenommen, weil sie ein Volk waren, das im Gehorsam des heiligen Propheten aufgegangen war. Und es ist wahr, dass man ein Volk nicht als Volk bezeichnen kann, und in ihnen kann keine Einheit und ein Völkerbund und eine Nation entstehen, solange sie nicht das Prinzip der Gehorsamkeit befolgen. Und wenn sie eine Meinungsverschiedenheit haben und wenn sie zerstritten sind, dann ist das ein Zeichen des Niedergangs. Dann sieht man nur Zerstörung und Niedergang. Dann sagt der verheißene Messias a.s., ein Grund für den Niedergang der Muslime waren die Streitereien und die Meinungsverschiedenheiten. Wenn sie diese weglassen würden und nur ihm gehorchen würden, den Allah zum Gehorsam bestimmt hat, dann würde alles, was sie wünschen, auch passieren. Die Hand Gottes ist dann mit der Jamaat, mit der Gemeinschaft. Das ist also
das Geheimnis dessen, dass Allah die Einheit und das Tawhid liebt. Und diese Einheit kann nur entstehen durch Gehorsamkeit. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zu seinen Lebzeiten waren die Gefährten Leute mit großem Wissen und mit großen Meinungen. Sie kannten auch politische Geschicke. Sie wussten über viele Dinge Bescheid, denn Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu und Hazrat Umar radiallahu anhu und weitere Sahaba, weitere Gefährten, als sie zu Kalifen wurden und die Herrschaft bekamen, haben sie die Regierungen mit großem Geschick geleitet. Und daraus ist ersichtlich, wie sehr ihr Wissen über die Politik vorhanden war. Aber der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vor dem heiligen Propheten waren sie in einem Zustand, dass, wenn der heilige Prophet irgendetwas sagte, sie ihre Meinungen und ihr Wissen und ihre sogenannte Vernunft dem gegenüber als nichts erachteten, und alles, was der Prophet Allahs sagte, galt für sie als Gesetz, und sie befolgten dies. Und sie waren in ihrer Gehorsamkeit so sehr versunken, dass sie sogar in dem Wasser des heiligen Propheten Segnungen suchten und sein Speichel als ein gesegnetes Wasser erachteten. Wenn dies nicht vorhanden wäre, sondern jeder seine Meinung als wichtig erachtet hätte, dann würden sie zerstritten sein und sie hätten nicht diese Ränge erhalten, die sie erhalten haben. In meinen Augen, sagt der verheißene Messias, ist der Grund für den Streit der Schiiten und der Sunniten, und als Beweis reicht es aus, zu sagen, dass die Gefährten keine Zerstrittenheit besaßen und keine Feindschaft untereinander besaßen, denn ihr Fortschritt und ihr Werdegang ist ein Beweis dafür, dass sie eine Einheit waren und niemand einen anderen hasste oder Groll gegen ihn empfand. Es gibt unwissende Menschen, die behaupten, der Islam sei mit dem Schwert verbreitet worden, aber ich sage, dass dies nicht wahr ist. Die Venen der Herzen waren erfüllt mit der Gehorsamkeit und sie gewannen andere Herzen. Ich glaube daran, dass jenes Schwert, welches sie erheben mussten, nur für ihre Verteidigung vorhanden war. Wenn sie diesen Schwert nicht erhoben hätten, hätten sie auch mit ihrer Zunge allein die Welt erobern können. Mit ihren Argumenten hätten sie die Welt erobern können. Der verheißene Messias sagt weiter in einem persischen Vers: Jene Sache, die aus dem Herzen kommt, es ist kein Zweifel darin, dass dies die Kraft des Herzens ist und auf andere Herzen eine Wirkung hat. Der verheißene Messias sagt weiter: Sie haben eine Wahrheit erkannt und mit aufrichtigem Herzen erkannt, und darin war keine Oberflächlichkeit und keine Zurschaustellung. Ihr Herz war aufrichtig, und es ist richtig, dass ein Wahrheitsliebender mit dem Schwert der Wahrheit kämpft. Das Gesicht des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam war erfüllt mit dem göttlichen Licht und mit der Schönheit Gottes, und das Gesicht hatte eine Anziehungskraft, welche die Herzen zu sich anzog, und seine Gemeinde und Gemeinschaft zeigt eine solche Gehorsamkeit und legt eine solche Gehorsamkeit an den Tag, dass jeder, der sie sah, sich zu ihnen hingezogen fühlte. Das war das Vorbild, welches sie zeigten, mit Aufrichtigkeit und mit Standhaftigkeit. Und das war es, was andere Menschen dazu bewegte, dass sie angezogen wurden. Dann sagt der verheißene Messias weiter: Wir brauchen auch heute eine solche Einigkeit wie die der Sahaba, wie die der Gefährten, denn diese Jamaat, die durch
den von Gott geschickten Messias gegründet wurde, ist genau jene Jamaat, die mit der Jamaat des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam verbunden wurde. Und der Fortschritt der Jamaat geschieht mit dem Vorbild dieser Leute. Also ihr, die die Gemeinde des verheißenen Messias seid und den Wunsch habt, wie Gefährten zu sein, ihr sollt die Farben der Gefährten annehmen, ihr sollt eine Gehorsamkeit zeigen wie die der Gefährten, ihr sollt eine Liebe zeigen wie die der Gefährten, ihr sollt in jeder Hinsicht jene Farben annehmen, die Farben der Gefährten waren, jene Eigenschaften annehmen, die Eigenschaften der Gefährten waren. In diesem einen Zitat hat der verheißene Messias ﷺ sehr, sehr viele Dinge erläutert. Das erste, was Husur erläutert hat, wie als erstes gesagt wurde, ist, dass ihr Allah gehorchen sollt und ihr dem Gesandten Gottes gehorchen sollt und danach den Ulul Amr, den Befehlshabern, jenen, die eure Regierung sind, die Befehlsgewalt haben, gehorchen sollt. Hierin ist sowohl die Regierung mit einbezogen, als auch das Nizam-e Jamaat. Und die Gehorsamkeit zum Khilafat ist dem höher gestellt, denn das Khilafat sind die Gebote Allahs und des Propheten, und das Nizam-e Jamaat ist immer dem Khilafat untergeordnet, und es ist die Schönheit des Khilafat, dass manchmal, wenn das Nizam-e Jamaat jemand dort eingesetzt ist und die Mitglieder der Jamaat und dort ein Problem entsteht, ein Widerspruch entsteht, dann ist es der Khalifa Waqt, der Kalif der Zeit, der dieses Problem löst. Das ist mit Teil seiner Pflichten. Hier sollte man auch klar sagen, wie ich gesagt habe, dass der Gehorsam zum Khilafat höher ist als der Gehorsam zur Regierung. Und hier sollte es kein Missverständnis geben. Der Kalif der Zeit ist jener, der am meisten die Gesetze des Landes einhält und auch die anderen dazu bewegt, diese einzuhalten. Der verheißene Messias ﷺ sagt, mit Ulul Amr sind körperlich die Könige und die Herrscher gemeint und seelisch der Imam der Zeit. Deswegen, in dem weltlichen System der Regierung gibt es aber auch ein seelisches System, welches mitlaufen kann und mitläuft. Und wir sind die glücklichen Menschen, die Teil dieses seelischen und dieses geistigen Systems sind und diejenigen sind, welche dieses System des Imams der Zeit befolgen durch das Khilafat. Allah hat das Khilafat gegründet, welches die Herrschaft Allahs und des Propheten in den Herzen einsetzt. Und wenn es zu einem Streit kommt oder zu einem Problem kommt, dann ist das Gebot Allahs und den Geboten des Propheten zu gehorchen. Und das ist es, was der Kalif der Zeit macht. Es ist eine Güte von Allah für uns, dass er durch das Khilafat und das Nizam Khilafat uns ein System gegeben hat. Sonst gäbe es niemanden, der uns zu Gott und zu dem Propheten führen kann. Verschiedene Sekten und verschiedene Gruppierungen haben jeweils ihre Vorstellungen darüber, was Allah und was der Prophet gesagt hat. Und diese Vorstellungen sind manchmal so sehr verändert, dass sie die Menschen in Schwierigkeiten bringen. Genauso gibt es auch verschiedene Meinungen zu dem Umgang mit der Regierung und mit den Gesetzen, welche zu Problemen führen. Eine Einheit und eine Entscheidung geschieht nur, wenn man sich in dem System des Khilafat anschließt. Und dafür sollten die Ahmadis danken, und je mehr sie dafür danken, sie können nicht genug dafür danken. Und die Dankbarkeit, die sie zeigen können, ist, indem sie dem Khilafat vollständig gehorchen. Der verheißene Messias ﷺ hat dies auch gesagt, und es ist eine Sache von großer Bedeutung, dass wenn der Gehorsam mit wahrem Herzen geschieht, dann gibt es ein Licht im Herzen und in der Seele haucht Allah eine Frische ein, und damit ist gemeint, dass man dem seelischen System, dem System der Seele, dem Nizam der Seele folgen muss. Das ist ein Niveau, welches jeder einnehmen sollte, und das ist auch ein Maßstab für jeden, zu messen, ob in seinem Herzen denn Licht entsteht durch die Gehorsamkeit zum Khilafat.
bekommt er etwas von diesem Licht und diesem Geschmack. Wenn jeder darüber nachdenken würde, dann würde er seinen Maß an Gehorsamkeit selber messen können, inwieweit er Allah gehorcht und inwieweit er dem Propheten gehorcht und inwieweit er durch den verheißenen Messias al-Islam dem Nizam-e Khilafat gehorcht und folgt. Wenn nach dem Gehorsam zu Allah und zum Propheten kein Licht entsteht, dann bringt das nichts. Gehorsam gegenüber der Regierung kann zwar temporär einen Frieden schaffen, aber die seelische Zufriedenheit und das seelische Licht erfordert, dass man auch dem seelischen System folgt. Und wenn man seine seelische Eigenschaften erweitern will, sein seelisches Niveau erweitern will, dann sagt der verheißene Messias al-Islam, braucht ihr nicht so sehr euch um irgendwelche Gottesdienste zu kümmern, wie ihr euch um Gehorsamkeit kümmern müsst. Ihr könnt verschiedene Dinge machen, tatkräftig, aber wenn ihr neben dieser Tatkraft keine Gehorsamkeit habt, dann könnt ihr von dem Licht nicht teilhaben und ihr könnt nicht die Zufriedenheit des Lebens bekommen. Diejenigen, die in ihren Gebeten und die auf ihre Gottesdienste so sehr vertrauen und darauf sich verlassen, aber nicht gehorchen, denen bringen diese Gottesdienste nichts, weil sie nicht die Segnungen Allahs bekommen können. Das Niveau an Gehorsamkeit, wenn man dieses erlangen möchte, dann lautet eine wichtige Sache, die der verheißene Messias al-Islam gesagt hat, dass der Gehorsam erfordert, dass man seine eigenen Triebe und sein inneres Ich dafür opfern muss, dass man seine Hochmut opfern muss, dass man seine Ich-Bezogenheit opfern muss, dass man seine Wünsche opfern muss für Allah und für den Propheten sallallahu alaihi wasallam, dass man seine Wünsche denen Allahs und des Propheten anpasst, dann kann man die Gehorsamkeit entwickeln, die man benötigt. Sonst sagt der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam, darüber hinaus ist Gehorsamkeit nicht möglich. Der verheißene Messias sagt, dass auch verschiedene große Leute, die gut angesehen sind, die große Gottesdienste erbringen, auch irgendwelche Götzen in ihren Herzen haben können. Sie sagen zwar, dass sie an einen Gott glauben, aber sie können auch Götzen in ihren Herzen haben, denn in ihren Herzen, sagen sie, ist Allahs Gedenken, aber auch in ihren Herzen entstehen Götzen. Natürlich geben sie vor, an einen Gott zu glauben, aber ihre Ich-Bezogenheit und Selbstliebe und die Götzen des Hochmuts herrschen in ihren Herzen, die dann eines Tages den Menschen selbst von den kleinsten Gehorsamkeiten hinaus katapultieren. Der verheißene Messias hat ganz klar und deutlich gesagt, dass die Gefährten des heiligen Propheten eine wahre Gehorsamkeit empfanden, und diese wahre Gehorsamkeit war es, die sie dazu ermöglichte, ihre Gottesdienste aufstehen zu lassen und dieses Niveau an Gottesdiensten zu zeigen, welches für uns heute ein Vorbild darstellt. In einem Hadith heißt es, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte über Gehorsamkeit, wenn auch ein schwarzer Sklave euch vorgesetzt wird, dann sollt auch ihr ihm gehorchen. Und dann sagte der Prophet, wenn ihr einen Herrscher bekommt, der einen Kopf hat, der ganz klein ist, auch ihm müsst ihr gehorchen. Der verheißene Messias al-Islam hat den Fortschritt des Volkes mit der Gehorsamkeit verknüpft und ganz klar und deutlich gesagt, dass man ein Volk nicht als Volk bezeichnen kann, solange sie können keine Einheit und Nation sein, solange sie nicht gehorsam sind und die Eigenschaft der Gehorsamkeit in sich entwickeln. Dieses Prinzip zu befolgen ist der Schlüssel zum Erfolg. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat auch gesagt, dass der Fortschritt durch die Verbundenheit mit der Jamaat geschieht, durch die Verbundenheit mit dem Imam, durch die Gehorsamkeit des Imams geschieht. Sonst könnt ihr keinen Fortschritt erlangen. Ohne dies könnt ihr keinen Fortschritt erlangen. Wenn heute die Muslime dieses Prinzip verstehen würden, wären sie eine große Kraft und keine Kraft der Welt könnte irgendetwas ihnen antun und sich mit ihnen anlegen. Aber wir, die uns als Ahmadis bezeichnen,
Wir sollten wahre und vollkommene Gehorsamkeit erlangen. अंजाम के लिहाज से Gehorsamkeit खुदा हुआ ist और ये für die seelischen Gemeinden इताअत करेंगे तो अंजाम बेहतर होगा ही das Beste und am Ende das Wichtigste, halt, wie Allah das gesagt hat. Und es ist richtig, dass solange sie gehorchen, werden sie ein gutes Ende finden, कि फरमाबरदारी की रूह was zu einer Revolution führen wird. नेपोलियन के बारे में तारीख में देखा Aber auch in den weltlichen Systemen sehen wir, dass die Gehorsamkeit verschiedene Dinge hervorrufen kann. Auch in der Welt. Über Napoleon sehen wir in der Geschichte, es wird gesagt, dass er Frankreich zu einem Zeitpunkt beherrschte, als Frankreich auf dem Weg war, von seinem Höhepunkt zu seinem Tiefpunkt zu gelangen. Der Zustand Frankreichs verschlimmerte sich von Tag zu Tag, und Napoleon sagte zu den Menschen, कमाता अपने अंदर पैदा solange ihr zerstritten seid, तरक्कियां हासिल करोगे könnt ihr nicht Erfolg haben. काम हासिल कर लोगे Wenn ihr Gehorsamkeit in euch entwickelt, खैरखा लोग थे könnt ihr siegen, उन्होंने उसकी बात könnt ihr Fortschritte erlangen, könnt ihr और उसके इर्द गिर्द जमा होने शुरू हो गए einen दुगना ली Sieg erlangen, und die Menschen im Land, die dem Land nutzen wollten, schlossen sich ihm an und machten ihn zu ihrem Führer तो इसे इर्द गिर्द हर बात मानने वाले थे und बल्कि zeigten ein großes Vorbild an Gehorsamkeit. Das war ein Geist, den er entwickelte, dass sie ihm in jeder Hinsicht gehorchten. Und es wird auch gesagt, के लिए कहा जाता था dass sie ein Vorbild zeigten, dass auch selbst das Leben Napoleons selbst verändert wurde. बहरहाल एक वक्त ऐसा भी आया कि Als man ihm gehorchte, änderte er auch sich selbst, und es gab auch eine Revolution in seinem Herzen, die stattfand. Und es gab auch eine Zeit, dass Napoleon dann nach einem Krieg दोबारा फ्रांस पर आया verlor und auf einer Insel in Italien festgehalten wurde. हुकूमत कायम होती Und durch die Hilfe von einigen Menschen बादशाह ने wurde er befreit und ging wieder ans Ufer von Frankreich, und dort gab es bereits ein neues System, eine neue Regierung. हाथ रखवा कर Der König holte die Priester zu sich, कि वो नई हुकूमत की इताअत और und durch die Generäle, बादशाह ने er versammelte die Generäle und versammelte sie und nahm von ihnen ein Versprechen ab, dass sie der neuen Regierung gehorchen werden. और फरमाबरदारी Der König ließ sie auf die Bibel schwören, weil er wusste, उसके साथ मिल जाएंगे dass Napoleon in den Menschen einen Geist der Gehorsamkeit entwickelt hatte, dass, wenn er wieder zurückkommen würde, die Menschen sich wieder ihm anschließen würden. वहाँ उसने Als Napoleon nach seiner Befreiung को जमींदारों को आम und durch die Hilfe seiner Freunde wieder Frankreich erreichte, जो उसके वफादार थे, उनको जमा करना शुरू कर दिया versammelte er einige Bauern und einige Menschen um sich herum aus dem Volk, तो इतना नहीं था बहरहाल die ihm treu waren. तो उसने एक Sie waren keine erfahrenen Soldaten. Sie hatten keine Waffen, keine guten Waffen. फातन उनका Als der König davon erfuhr, एक ऐसी जगह हो गया schickte er eine Armee mit einem General dorthin, dass sie ihn vernichten sollten. कंधा मिलाकर गुजर सकते नेपोलियन ने अपने Zufällig ने हुक्म दिया तो आगे बढ़े लेकिन हुकूमत ähm, ने उन्हें गोलियों की बात trafen sie sich an einem Ort, welcher sehr eng war, und Napoleon befahl seinen Menschen, dort voranzugehen. Aber die आखिर सिपाहियों ने कहा Soldaten der Regierung schossen sie nieder. Dann schickte er weitere Menschen. Auch sie wurden getötet. "है, इस रूप में हम हो नहीं सकते Als die Soldaten dies sahen, कहते हैं sagten sie, es gibt keinen Grund weiterzugehen. Der Feind steht vorne, und wir können uns nicht bewegen, weil der Ort so eng ist. नेपोलियन के साथ Und सिपाहियों को करना sie sagen auch, wir haben auf die Bibel geschwört, dass wir der Regierung folgen werden, und diese Menschen wollen uns bekämpfen. क्योंकि नेपोलियन ने खुद ही
wir können nicht angreifen und das ist ein kleiner, enger Ort und wir sterben hier. Da auch Napoleon selbst es war, der diese Generäle und diese Soldaten der Regierung erzogen hatte, sagte er zu seinen Soldaten, die mit ihm waren, sagt ihnen, bringt ihnen die Botschaft, dass Napoleon euch befiehlt, den Weg frei zu machen. Doch auch dann schossen nur die Soldaten und sagten, wir haben auf die Bibel geschworen und können nicht. Und wir können nicht dem Befehl Napoleons gehorchen. Napoleon war nicht überzeugt davon. Er dachte, dass er sie so sehr erzogen hat, sie müssen ihm gehorchen. Das kann nicht sein, dass sie ihm nicht gehorchen. Denn ich bin es doch, der in ihnen die Gehorsamkeit entwickelt hat. Wie kann es sein, dass sie meine Soldaten töten? Dann schickte er weitere Leute und auch sie wurden getötet. Dann ging Napoleon selbst hin und sagte, jetzt werde ich schauen, ob sie mir gehorchen oder nicht. Er ging dorthin und sagte, ich bin Napoleon und sage euch, ihr sollt den Weg frei machen. Der Offizier sagte, die Tage sind vergangen. Wir haben der neuen Regierung Treue geschworen. Doch Napoleon dachte, dass er es doch ist, der ihnen diese Gehorsamkeit beigebracht hat. Napoleon sagte, meine Soldaten werden diesen Weg weitergehen. Wenn ihr meine Lehre vergessen habt, dann stehe ich vor euch. Wer möchte, der möge mich, also dem König, töten. Wenn ihr wollt, dass ihr euren König töten wollt, dann tut dies. Ich stehe vor euch. Als Napoleon dies sagte, wachte die Treue der Soldaten auf und sie schworen auf Napoleon und schlossen sich ihm an. Einige von ihnen weinten wie Kinder. Als der General davon erfuhr, kam er und wollte angreifen. Doch als er auch Napoleon hörte, dass Napoleon, euer König, euch ruft, da schloss sich der General mit seiner Armee auch. Er vergaß sein Versprechen und schloss sich Napoleon an, seinem ersten Versprechen. Das waren die Bemühungen von Napoleon, dass er Frankreich durch Gehorsamkeit rettete. Hazrat Muslim Maud radiallahu anhu hat dieses Beispiel genannt und sagt, dass Napoleon und andere solche Führer nicht die Hilfe Gottes hinter sich hatten, wie die wahre Religion sie mit sich hat. Trotzdem konnten sie eine Revolution hervorrufen. Doch der Zustand derjenigen, die das Bad machen, ist ein anderer. Bad bedeutet Gehorsamkeit und sich aufgehen zu lassen in Gehorsamkeit. Und dieses Thema ist so groß, dass in den weltlichen Dingen die Gehorsamkeit diesem nicht entgegenwirken kann. Also Muslim sagte, dieses Prinzip von Atiullah wa Atiur Rasul wa ulil amri minkum, das ist ein Prinzip, solange eine Nation diesem nicht folgt, egal ob sie der wahren Religion folgt oder nicht, kann sie nicht Erfolg haben. Der verheißene Messias al-Islam, wir sollten dieses Gebot des weißen Messias immer vor unseren Augen haben. Wenn wir eine Nation sein wollen und eine Einheit sein wollen, dann ist dafür Gehorsamkeit extrem wichtig. Und ohne dies gehen wir nur zum Niedergang. Das hat uns der heilige Koran sehr deutlich gemacht. Allah sagt, وَاتَّصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِنَ النَّارِ
فَأَنْقَذَكُم مِّنْهَا यानी अल्लाह की रस्सी को मजबूत सब मजबूती से كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ لَكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. Das bedeutet, कि जब तुम एक दूसरे के दुश्मन थे तो उसने तुम्हारे haltet euch allesamt fest am Seile Allahs und seid nicht zwieträchtig. Und gedenket der Güte und Gnade Allahs, als ihr uneins seid und Feinde waret, band er eure Herzen zusammen und ihr wurdet zu Brüdern. Und ihr standet am Rande der Feuergrube, als er euch davor errettete. So macht Allah euch eure Zeichen klar, damit ihr मुसलमानों की बस Rechtleitung finden möget. इस वादे इरशाद के बावजूद Dieses eindeutige Gebot Allahs तफरीका की इंतहा तक ist es, aber die और अपने ऊपर जो इनामात हुए Muslime, उनको भुला गए wie bedauerlich ist ihr Zustand, dass sie trotz dieses Versprechens innerlich so sehr zerstritten sind, dass ihr Streit zu einem Höhepunkt gelangt ist. मसीह मौद इस्लाम के ज़माने से Und sie मुसलमानों की जो थी im Niedergang, den tiefsten Punkt des Niedergangs erlangt haben. Seit की निस्बत अब क्यों der Ankunft des verheißenen Messias al-Islam war dies der Zustand der Muslime und der verheißene Messias. Und heute sehen wir den Höhepunkt dessen. इख्तिलाफ राय छोड़ दो Verglichen mit dem Zustand damals ist der heutige Zustand noch schlimmer. यानी ज़माने Aber sie verstehen es nicht. के ज़माने में Der verheißene Messias al-Islam hat gesagt, ताला ने भेजा है wenn ihr nicht uneins seid वो मसीह मौद und wenn ihr nur dem Imam der Zeit gehorcht, फिर देखो किस तरह हर काम में बरकत पड़ेगी denn Allah ist es, der अल्लाह ताला उनको अकल दे den wahrhaftigen Diener des heiligen Propheten in Form des verheißenen Messias geschickt hat. Dann sagt der verheißene Messias, schaut, यही बात हमें wie हज़रत सल्लल्लाहु ihr Segnungen erlangen werdet. Möge Allah diesen Menschen Vernunft geben. और जब तक ये Der verheißene Messias sagt, die Hand Gottes ist mit der Jamaat. Und das ist es, was दूसरी कामयाबियां नहीं wir auch in den Aussagen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam finden. Und solange diese Einheit nicht entsteht, kann die Menschheit weder Gott erlangen, noch kann man irgendeinen Fortschritt erlangen. जिन वादे को Allah und Gott offenbart sich nur jenen Menschen, इस बात पर राजी नहीं हो जाना चाहिए कि हमने बैत कर ली है बैत के मयार को und nur jene Menschen können wissen, was wahre Einheit bedeutet, die gehorsam sind und Einheit zeigen. Sie dürfen nicht zufrieden geben sich damit, dass sie das Bad gemacht haben, sondern das Niveau und die Bedingungen des Bads müssen erfüllt werden. Und diese lauten, wie das Bad sagt, das Wort Bad bedeutet sich verkaufen. Und nur dann kann man die Segnungen Allahs erhalten. मिसाल देकर Der verheißene Messias a.s. ये बताया कि लोग hat Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu und Hazrat Umar radiallahu anhu als Beispiel angeführt und weitere Gefährten als Beispiele angeführt und gesagt, dass diese Menschen sehr große Führer waren und viele Meinungen besaßen und großes Wissen besaßen. Aber und diese Fähigkeiten zeigten sich dann auch zu ihrer Zeit. Sie waren große Führer und führten die Regierung. Aber im Leben des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sah man, als ob sie nichts wüssten, अपनी तमाम राहों so sehr waren sie in Gehorsamkeit versunken, को इंतहाई यकीन समझते थे so sehr war ihre Bemühung, den Geboten des heiligen Propheten zu folgen. इस तरह दुनिया की रहनुमाई की Ihre Vernunft und ihr Wissen erachteten sie als nichts, ये थी जिसने und die Welt sah, खिलाफ से dass diese Gefährten भी इताअत के die Welt führten. Das war die Erziehung, तारीख में die in dem Khilafat, in dem rechtgeleiteten Khilafat, की दानिशमंदी eine großartige Gehorsamkeit offenbarte. In der Geschichte heißt es, dass Hazrat Abu Ubaidah radiallahu anhu, ein Gefährte, seine Selbstlosigkeit und sein Wille, dem Volk zu dienen, war so groß, als Hazrat Abu Ubaidah einen Brief von Hazrat Umar erhielt während eines Krieges, in welchem Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu, Hazrat Umar radiallahu anhu, das war ein Brief von Hazrat Umar, in welchem über den Tod von Hazrat Abu Bakr radiallahu anhu die Rede war. Und Hazrat Khalid bin Walid wurde suspendiert und Abu Ubaidah wurde zum Führer ernannt. Abu Ubaidah unterrichtete Khalid bin Walid nicht so lange,
bis man nicht Frieden mit den Syrern schloss und auf dem Vertrag, dem Friedensvertrag, ließ Hazrat Abu Ubaidah auch Hazrat Khalid bin Walid unterschreiben. Als Hazrat Khalid bin Walid später davon erfuhr, dass er suspendiert worden war und Abu Ubaidah zum Führer ernannt wurde, kam er zu ihm und beschwerte sich, warum er ihm das nicht gesagt hat. Aber er sagte, du bist ein großer Führer und hast viel gemacht. Also Khalid bin Walid zeigte eine große Gehorsamkeit zum Khilafat und sagte, ihr habt einen Führer bekommen, Abu Ubaidah, und der heilige Prophet hatte Abu Ubaidah einst als Amin bezeichnet, als treuen Menschen. Also Abu Ubaidah radiallahu anhu sagt als Antwort, ich habe aber den Propheten sagen hören, dass Khalid ein Schwert Allahs ist und der beste junge Mann ist. Das war das Beispiel, wie man dem Befehl des Kalifen der Zeit mit Freude entgegnete. Heute sehen wir auch einige Fälle, in der Regel sehen wir gute Beispiele, aber manchmal, wenn jemand von einem Amt entfernt wird, fragen diese Menschen, warum wurde dies getan, warum wurden wir suspendiert, was hatten wir denn falsch gemacht? Wenn sie diese Ereignisse der Geschichte sehen würden, würden sie diese Fragen nicht stellen. Wir sollten immer wissen, dass auch heute derselbe Koran, in dem Allah die Gebote ernannt hat, herrscht, und seinem Propheten gehorchen wir, der uns geführt hat, uns Rechtleitung gegeben hat. Und in den Büchern des Hadith sehen wir diese Rechtleitung. Aber was ist der Zustand der Muslime? Entweder sind sie zerstritten oder sie streiten sich so sehr, dass ihre Hände gebunden sind. Und heute sehen wir, dass nicht nur Schia, Sunni, sondern viele, viele Gruppierungen gegeneinander sich bekämpfen. Warum? Weil sie nicht mehr gehorsam sind. Das ist ein Niedergang. Wenn sie heute vereint wären, dann würden die Gegner nicht wagen, dem Islam vorzuwerfen, dass er mit dem Schwert verbreitet wäre. Wir brauchen die Einheit, die die Sahaba hatten, die die Gefährten hatten. Und vor allem die Gemeinde des verheißenen Messias al-Islam. Der verheißene Messias al-Islam hat seine Jamaat ermahnt, dass ihr das Vorbild der Sahaba annehmen sollt, damit das Schwert der Wahrhaftigkeit siegt und die Feinde durch das Schwert der Wahrhaftigkeit besiegt werden. Der Wahrheit. Und das geschieht nur, wenn ihr vollkommen gehorsam seid, wenn wir vollkommen gehorsam sind und jeder von uns vollkommen gehorsam ist und treu ist. Wenn jeder von uns versucht, in sich diese Treue und Gehorsamkeit zu entwickeln. Wenn wir Allah und seinem Propheten vollkommen gehorchen, dann werden wir auch Anteil an diesem Licht haben, das dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam verliehen wurde. Das ist eine große Verantwortung eines Ahmadis, dass er als derjenige, der das Bad des verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam gemacht hat, sich diesem Gebot anschließt, Atiullah wa atiur Rasula wa ulil amri minkum, gehorcht Allah und dem Gesandten und denjenigen, die Befehlsgewalt über euch haben. Er soll ein Beispiel dafür werden, damit die Welt auf ihn schaut. Das ist die Waffe, durch die wir die Herzen der Welt erobern können, durch die wir die Welt durch Allah und zu Füßen des heiligen Propheten stellen können, durch die wir die Welt recht leiten können, durch die wir den Unfrieden der Welt beseitigen können. Wie ich gesagt habe, wir haben die Gebote Allahs in Form des heiligen Koran vor uns, welche für uns Gebote sind, denen wir gehorchen müssen. Und wir haben in Form des Vorbilds des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam
ein Vorbild, dem wir folgen müssen und dem wir gehorchen müssen. In uns sollte, wir besitzen ein geistiges System des Ulil Amr, des Khilafat, welches uns die Gebote Allahs und des Propheten erklärt. Es besteht also kein Grund, warum wir in uns und warum wir nicht einen großen Unterschied entwickeln können zwischen uns und anderen. Möge Allah uns allen die Kraft dazu geben. Und jene Erwartungen, die der verheißene Messias al-Islam an uns geknüpft hat, mögen wir immer diese befolgen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر